Hallo, schön, dass du hier bist. Heute erzähle ich dir, wie herrlich es unter dem Blätterdach hoher Lindenbäume ist. In der Nähe meiner Wohnung steht ein alter Bauernhof. Er wird bis heute landwirtschaftlich für den Anbau von Getreide und Gemüse genutzt. Riesige alte Scheunen und Stallungen für Pferde geben dem Hof seine unverwechselbare Form. Vom Seiteneingang des Wohnhauses aus gelangt man in einen großzügig angelegten Garten, der in eine Lindenallee mündet. Breit genug, damit eine stattliche Pferdekutsche bequem Zufahrt bis zum Haus hat. Die Lindenbäume, die diese Einfahrt säumen, sind über 100 Jahre alt und wurden nie beschnitten. Sie ragen weit hinauf und beschatten im Sommer einen Großteil des Gartens. Unter dieser Lindenallee hinweg zum Wäldchen des Hofes zu laufen, bereitet mir größtes Vergnügen. Denn es ist mir dann, als färbe etwas von der Größe und der Anmut der hohen Bäume auf mich ab. Und ich empfinde dann manchmal in mir groß erscheinende Sorgen als weniger groß. Im Frühsommer erlebe ich dort unter den Lindenbäumen einen meiner gärtnerischen, festlichen Jahreshöhepunkte. Denn wenn die tief bis auf meine Augenhöhe herabhängenden Zweige mit ihren millionenfachen Blüten anfangen aufzublühen und mit der Sonne ihren Lindenduft verströmen, gibt es für die Bienen kein Halten mehr. Und ich erlebe ein einzigartiges Konzert aus Bienengesumm und Vogelgezwitscher, das vom Duft und der Schönheit der einzelnen Lindenblüten gekrönt wird. Mach's gut und bis bald!